So, jetzt sind wir wieder ein bisschen unterwegs. Ich habe ein neues Auto, ein schönes TÜV 6-Zylinder, BMW wieder. Da kann ich wieder auf die Piste, ich weiß, 4 Wochen nicht. Schon belastend. Jetzt sind wir Brand-Erbisdorf. Seht ihr ja bei so Dampf-Eisenbahn, Modelleisenbahn. Und da sind wir mal ein bisschen weggefahren wieder. Tut gut, mal wieder rauszukommen. Aber ich hätte kurze Hose anziehen sollen. So, jetzt gucken wir erstmal hier, wie das hier läuft. Ich sage, ich war schon am Überlegen, mir mal eine eigene Eisenbahn zu holen und sowas mal mitzumachen. Aber da brauchst du wieder Hänger und so andere Sachen. Aber gucken wir mal. Hallo. Ja, Karin. Oh, das ist die vor, weil ich brauche das nicht. Ja, du brauchst nicht bringen. Weil ich muss das hier dann. Setz dich ruhig mal ein bisschen auf den Wagen. Was? Schön, dass ihr da seid. Er hat gesagt, vormittags müssen wir noch mal da grundlegend mal blicken lassen. Ja, ich komm gleich. Die ganze Pyramide verteilt. Das war doch nicht schlecht, nur den Kampf. Ja, das ist auch von die Was haben wir vorher gemacht mit dir? Ich habe gerade mal viel Farbe gemacht, habe ich immer gemacht. Ja. Hast du mal angebrannt oder was? Ja, ich habe das mal, nehme das mal komplett mal raus, bin das Wasser und. Du bist auch noch mit? Wir haben noch Zeit. Hier, da, das kleine Häuschen. Da bin halt gut aufgeweicht. Was hat denn deine Stadt? Ich will mal kurz Geld geben. Er ist jetzt nicht da, oder? Ach, das ist eine Luftpumpe. Ah, eine Bremse. Aber eine Pumpe ist keine Bremse hier. Du hast halt nicht was ist das?
So. wer hier verantwortlich ist. Fährst du dann weg? Ja, ich komme hinterher, ich bin hier alleine, die sind alle abgehauen. Das ist ja wie bei der Bahn. Ich weiß nicht, wo die alle hin sind. Du willst Zeit, oder? Heute die unabhängig, Matthias. Muss man wieder alles alleine machen. Irgendwas entgleist. Irgendwas klingt komisch. Ja, zu schnell, Welcher Wagen ist es? zu schnell gefahren. Und das war mal alles Reichsbahnhof hier alles. Je mehr Gewicht, umso besser. Schnell gefahren. Ja, ja. Hä? Bloß gut, dass kein Blitzer stand. Nee, du, geh schon zur Seite. Du könntest auch bei Voll HD umstellen, da kannst du die Lok markieren und dann bleibt der so stehen, der Gimbal. Da verfolgt er die automatisch.
Das kriegt fast. Okay. Nee, das hat schon was. Und das erinnert mich so an meine Oma. Die hat ja auch so alte Sachen, alte Schränke, so einen heizbaren Ofen. Und einen riesen Tisch, einen riesen Holztisch hat sie, so einen schweren. Da haben 12, 15 Mann rangepasst zum Ausschieben. Ich weiß nicht, ob du das noch kennst. Echt schön. Kostenlos, ja. Aber jetzt geht's zur Eisenbahn. Zur Modelleisenbahn gibt es ja auch noch hier drin. Aber hier ist ja schön kühl hier drin. Angenehm. Das ist so ein schöner Tunnel. Fuchsstollen. Ist ja echt schön hier. Die Teile kann man auch erwärmen. Ah, muss ich da mal gucken. Also Enkel. Hätte ich doch Stativ mit einpacken können, hätte ich das gewusst. Ich habe das aber spezielle Funktionen eigentlich in die Foto. Das Motorrad ist, also ich habe aber als Wird sich dann die GEMA wieder melden? Oh, das war ich jetzt nicht. Holger, hast kaputt gemacht. Ja, ja.
immer auf mich. Taschengeld weg für diese Woche. Und dann soll ich noch wachsen. Elefant noch vorstellen, dass die hält, bis das Leben fest ist. Ja. Die Seilbahn in den schön, ne? Ja, kannst du heute ja machen. Ja, das passt aus. Achso, ich Ah, jetzt sehe ich es, ja. Achtung, Seilbahn Rosenstein kommt zur Abfahrt. Bitte zurückbleiben. Zurücktreten am Bahnsteig, eine Zugeinfahrt. habe es zwischendurch angehalten.